Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Folge Let's Play Together Saints Row. Du bist da schon wieder am Polizeiauto demolieren. Ich würde eigentlich ganz. Also es geht nicht. That was a nice work. Ich muss es jetzt wirklich kaputt fahren, dass es weggeht. Warte, ich glaube, wir haben einen neuen Auftrag. Ja, Ja, nehmen wir mal an. Du musst schnell an. Ich weiß. Wir haben dann Garage. Ah, da können wir in unser Auto rein, stimmt. Pierce, you were supposed to be looking for Loren, not going house hunting. See, that's the beauty of this place. It's Oh, ich habe das gutes Auto Oh, gefunden. Da ist so ein Ninja. Kann ich dem sein Schwert nehmen? Wo? Da. Probier. Oh nein, nicht. Das ist ein Their real Gang. estate agent will be there. Egal. Ja. Doch, ich habe das Auto Ah, ist gefunden. noch nicht tot. Jetzt haben wir einfach Bande I'm game. What's the Bekanntheit. Ist mir egal. Komm da zu mir hin. Ich habe ein geiler plan? Wait, Auto. if I can't go up, Mit dem geht's fast schon lang. Oh, right. Hey, schon. nichts gegen Botzwagen, die sind geil. Komm. Okay. Ich bin auf dein Dach gekommen. Hallo, kann die sich nicht haben. Zack. Wie fahrst du? What the fuck? Keep moving. Was machst du genau? Driften. Ah, okay. Und du hast das Gefühl, so geht es schneller als im Putzauto? Ja, Ich glaube nicht. Doch, das Putzauto ist noch langsamer, kannst du mir glauben. Ja, Das Putzauto ist das Beste. Warte! Was ist Was? das gerade gewesen? Es hat gerade voll geleckt, glaube Ja, kann gut sein, dass das Auto manchmal kommt. ich. Nein, das Auto ist verschwunden und wir sind ineinander drin gewesen. Schon wieder? Hä, what the fuck, was ist das? Fahrst du wirklich so scheiße oder ist das nur bei mir? Ich fahre gerade nicht gut, aber Bad day? Okay, was das vorher gerade war, weiss ich jetzt auch nicht. Siehst du es jetzt wieder? Egal. Wir sind auf der Gegenfahrbahn, Ja, oder? ich sehe alles. Du siehst alles. Das Auto war nur plötzlich unsichtbar gewesen. Mal so 2 Sekunden lang oder so. Wieso auch immer. Also. Was müssen wir überhaupt machen? Ja, okay. Merci. Ja, ich habe Fallschirm. Ist das jetzt nötig gewesen? Ja, Sprung ans Ufer. Ich habe einen Fallschirm gehabt. Haha. Boah, ich kann hure weit kumpen, ey. This bloody radio better work. Next one. Boah. Ich komme. Oh, ein anderer Sender. Was, Sender? Kein. Blut. Der 1066 Aber wir Blut. fahren falsch. Ja. Das Ah, hat, ist schon wieder. Falsch wollen fahren. Es hat doch so einen geilen Klassiksender. Ah ja. Hört's, glaub, fast nicht. Bad day? Ups. Du sagst mir, ich kann nicht fahren. Ich kann auch noch schnell Auto fahren. Ohne gute. Oh, Eyes on the road. That worked out well. Was machst du? Fototermin. Was Foti? Foti-Termin? Mach schon. Bringt uns das etwas? Boah. Und jetzt? Kann ich ihn umbringen? Kannst wieder kommen. Komm rein. Okay. Was hat uns das jetzt gebracht? Nicht. The fuck are you Habe ich doing? Geld bekommen? Fototermin sind einfach Geld. Das ist immer das Erste. Kann ich ihn umbringen? Ah. Es ist sogar gegangen, weißt Ah fuck. Strassenregeln. Du? Also ich habe das Gefühl, du fährst doch ein bisschen komisch. Dein Fahrstil gefällt mir What is nicht your so. problem? Und jetzt haut uns einfach die Türen zu. Ja. Du bist ja schlimmer als ich. Nein. Sicher. Der eine Reifen ist auch kaputt gewesen, glaube ich. Piep, piep, Ladebildschirm. Piep, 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 piep. Oh, das ist eine geile Mission. Also, ja, nicht so geil, aber anders geil halt. Was? What you thinking? Some asshole is in my pool. The crew's In ready meinem Pool. downstairs. Say the word and we crash the party. Ja, das hat für uns früher alles gehört und wir müssen das jetzt wieder zurückerobern. Ah, okay. Und nein, es ist meine. Nein, ist meine. Nein, es ist meine. Nein. Kann ich rauskumpen? All right, you're What? clear. E, A, I gotta start thinking through these plans. E. Das Lied ist Fliegst geil. Falsch. Kann ich auf dem Dach landen? Kenny West Power. Schon? Hat das Copyright? Ja, ziemlich sicher. Nein! Dort drinnen sind alles Gegner, nur so. Ist mir egal. Just give the word, boss. Wir sind jetzt echt da drin gewandelt. Oh, Kannst du jetzt da rumschiessen, du Homo? The freight elevator. Give me the code. Ich muss glaub den da Is that really how you want to verdingseln play? da. Fine. Code's Vernehmen. 3131. Just watch the jacket. 3131. Nothing to it. Scheiß auf die. Kann ich den vom Dach Bitches. abrühren? Wo ist er jetzt hin? Ich sehe ihn nicht mehr. Egal. Ah, ich hab fast kein Leben mehr. Die müssen wir, glaube ich, in Ruhe lassen, oder? Oder sollten wir so mehr oder weniger in Ruhe lassen? Still think I'm just a pretty face? Ich tu nicht mehr Kopfschuss. Probier machen. Hast du dich auf Extrem eingestellt oder so? Nein, normal. Bist du sicher? Dort oben ist noch eine. Ich habe irgendwie immer noch keine schlaue Waffe, habe ich das Gefühl. Ich habe meine vorher mal upgraded. Wie upgraded? Wenn? Dort, wo wir im Waffenladen waren, Ah, ja, dort habe ich gar kein Geld gehabt. im Far East Bang Waffenladen. Back! Voll von hinten. Richtig fies. Ich habe mir gerade einen Stock in den Arsch geschoben. Nothing some explosives can't Ah, du bist schon da unten. Explodiert das? Er hat gerade Explosive gesagt. Nein, Ah, wir haben jetzt Granaten Granaten. sind explosiv. Boom! Ah, die ist Die sterben einfach nicht. Bastards Granate. won't go quietly. Nein, du musst jetzt erst. Hä? Die ist schon tot. Sag doch das hinter dir. Ja, hinter dir. Egal. Hinter dir immer noch. Ich glaube, wir müssen da rein. Grand entrance. We're coming up. Keep the door Oder clear. nicht? Dort Ah, sind ich hab überall mehr Granaten. Waffenmunition für dich, Oh, glaub wir haben ja in die unendlich Granaten, kann das sein? Ist ja hure geil. ich. Weiß nicht. Jetzt benutze ich die immer. Warte. Was machen wir jetzt überhaupt genau? Ah, ich weiß nicht, wie viel wir genau haben. What's the plan here? Clean rubbish out. Ah, die anderen müssen raufkommen mit dem Easy Lift. enough. Ich nehme die Shotgun, die ist am besten. Wir müssen wieder rauf, glaub Ah, es sind oben dran Leute, ja. Die Gang, die da jetzt heisst, heisst Morgenstern scheinbar. Was? Die, die gegen uns sind? Mhm. Die Chinesen da. At least give me a challenge. Sind doch Chinesen, oder? Hm, keine Ahnung. Was? Oder sind Nein, die Ninjas sind auch so gewesen. Keine Ahnung, egal. Die kommen noch mehr. A saint lose a fight. Not bloody likely. Oh, wieso schlägt mich die ab? Vielleicht Krass. weil sie es will. Bitch. Nein, es war aber keine von denen gewesen. Zack. Oh, sie kommen schon wieder. Ich gehe ein bisschen mit der Shotgun und gehe drei rushen. Bin ich schon die ganze Zeit. Habe ich keine Munition. Ah. Das war, glaube ich, noch ein Zivilist gewesen. Egal. Wir müssen noch ins Haus rauf. Da ist einer, der ein Foto machen ist, wa? What the fuck? Ja, sicher, wieso nicht? Willst du keine Fotos machen? Oh, dort ist noch einer. Zack! Let's do this. Ich sitze dir auf den Kopf. Dann ist nicht mehr lustig. Machst du sie endlich fertig dort hinten? Die ist gerade irgendwie abgeschossen worden. Muss ich das auftun oder kann ich das So, auch? jetzt sind wir fertig. Wow, ich habe den Putzraum gefunden! Bad news. Kann ich da etwas machen? They're saying this place is rigged to blow. Bloody hell. Ich will Putzmittel haben und sie ihnen nachher anlegen. Yeah. Oder so. Disarm this place. Ah Then Mann. try not to kill him. Dann kann man nicht schnell einsteigen. Try not to kill him hat es geheißen. Wir dürfen sie Ja, nicht wir umbringen. müssen. Aber nein, wir müssen sie verfolgen, hä? Jetzt Heli Ich habe nicht geschaut, wie man Heli fliegt. Ich weiss das gar nicht mehr so. Mit Shift geht man rauf. Wie komme ich runter? Mit Control. Wow. Mit W führen, ja, das ist ja auch einfach. You got this place cleaned out, you love. What do I look like, the damn maid? Wow. A simple fucking Kommt einfach so ein anderer Heli. Aber Haben wir wir noch Bull auf uns? dürfen, glaube nicht There's zu not weit a bomb weg here kommen. and you're making jokes. Ja, wir müssen Oder nicht zu verfolgen. nahe kommen. Down, Kitty. Ey, ich habe so einen Sniper hinter mir. Der nervt gerade irgendwie. Ich nicht. Aha. Wo bist du eigentlich? Du bist viel weiter unten als ich. Ja, wieso bist du ja so hoch? Wir müssen näher dranbleiben, nicht weit weg. Ich bin ja so wie näher möglich. dran, ich sehe ihn. Ja, aber du musst schauen, dass der gelbe Balken. Ich sehe Ich aber, hab keinen wenn nicht, gelben du wirst mir, glaub ich, Balken. noch. Wow, Ich hab's gesehen. Raketenwerfer oder so, gell? Ah nein, bin ich. Ah fuck, jetzt hat mich der Landet der Raketenwerfer da? getroffen. Du musst weiter runter, gell? Nein. Ah, doch, da ist der gelbe Balken. Was ist mit dem? Wenn der da unten ist, haben wir verloren. Oh. Und ich bin jetzt vorhin in Ding in so einen Strompfosten reingetatscht. Reingetatscht und der Heli fliegt immer noch. Ja. Ich bin sogar vom Das nenne ich mal Raketenwerfer Logik. getroffen worden, also. Wow. Er ist gelandet, müssen wir raus. Looks like they've been Also ich habe meinen Helikopter abstürzen. You got Ich auch. Just worry about yourself. I'll get the codes. Nope. No codes, just four wires. Paff. Red, green, blue, Kann and ihn. black. I'm gonna need to get Was back hast to du? you. Ich habe da noch so einen, der auf mich schiesst. Wir können ihn gar nicht killen, I don't fail. have time for these bastards. Ah, Oh, you're through. was machst du Du bist denn fast tot, Mann. Was? Wow, da hat's verdammt viel. Ja, aha. Ja, geh rein. Ich nehme mal die MP. Vielleicht ist die besser. Of course the same one. Always happy to show Triffst du off. fast nicht. Habe ich noch eine Granate? Die ist, glaube ich, ein Fail gewesen. Ah, ich bin einfach am Nachladen, weißt Ja, wieso nicht? du. Tust du die unten noch schnell ein bisschen killen? Ja, wir müssen ja dahinter, oder? Ja, aber oben der. Ah, warte, das ist ja der Mensch da. Den müssen wir kidnappen oder so. Nein, das ist der. Wire stops the bomb. Ich glaube der Boss von den anderen. Thank you. Jetzt brauchen wir nicht mehr. Ein Shot, kannst du. F ist gestanden, was ist mit F? The red one, Shandy. Damn. I lost a bet. Mit F kann man irgendwie kicken oder so. Hä? Mit F. Was ist jetzt das? Wir haben gewonnen. Also, wir haben gewonnen. Es ist wie nach Stopp, schnell. Das war aber noch eine gewesen. Aren't going to back down. Das ist jetzt eine andere Gang noch. Nothing to worry about. Nein, sogar zwei andere Gangs. Thoughts exactly, Mr. Kilbane. The Saints are no Drei more. andere Gangs. Noise of empty Ah, das ist eine Gangversammlung. Die verbündet sich jetzt, glaube ich, gegen uns. Nein! Respect, sir. Doch! Und der, glaube ich, kalte blaue Lippen. Weißt du, es wäre geil gewesen, wenn der es jetzt einfach hätte Is no longer applicable. am Boden fallen lassen. Oh nein, kaputt. Boah, das bin ja ich. Nein, das bin ich. Bei mir bin ich's. Und ich bin's. Bei mir. Money. Mir wird Okay. richtig reich. Und bekannt. Ja. Ich habe jetzt, Und ah, jetzt haben wir das Penthouse Domizil. Domizil, das ist geil. Gut, also, in dem Fall. Jetzt hast du auch weiter gedrückt, aber egal. Wir Ah, sehen uns in der nächsten Folge Also wieder. schnell tschüss, bevor die nächste Mission anfängt. Genau, tschüss. Tschüss.